Um die Kolbenbewegung oder Position in pneumatischen Antrieben berührungslos zu erfassen, bietet SICK den innovativen analogen Positionssensor MPA. Präzise und vielseitig mit flexiblen Messbereichen von 107 bis 1007 Millimeter. Passende Befestigungsadapter für verschiedene Zylindertypen, schnell und einfach montiert, sofort einsetzbar. Dank minimaler Blindzonen wird jeder Kolbenhub komplett erfasst. Die robuste Bauweise macht den MPA besonders widerstandsfähig. Das garantiert eine lange Lebensdauer des Sensors und senkt Wartungskosten. Der MPA bietet eine schnelle und einfache Inbetriebnahme mittels kapazitivem Teach-Bad und vierfarbiger LED-Anzeige. Optional können 0 und Endpunkt exakt eingestellt werden. Der MPA liefert Bestwerte für Reproduzierbarkeit und Linearität, auch weil Magnetalterung und Temperaturschwankungen dynamisch korrigiert werden. Die LED-Anzeige gibt zudem Rückmeldung, ob die Magnetfeldstärke optimal ist oder nicht. Die Ausgabe eines analogen Strom- oder Spannungssignals sowie eine mögliche Integration über IO-Link sind in einem Sensor vereint. Das reduziert die Variantenvielfalt und spart somit Lagerkosten. IO-Link bietet dem Anwender neue Ansätze zur Steigerung der Flexibilität, Zuverlässigkeit und Effizienz. So können Geräte einfach getauscht werden und der neue Sensor wird automatisch erkannt und mit den notwendigen Parametern beschrieben. Bei einem Produktwechsel können abgespeicherte Parameter absolut reproduzierbar und ohne manuellen Eingriff reaktiviert werden. Durch Diagnose und Selbsttestmöglichkeiten stehen Condition Monitoring-Daten zum Maschinenzustand zur Verfügung. Das ermöglicht eine vorausschauende Wartung. Präzision und Vielseitigkeit bis 1007 Millimeter. Der analoge Positionssensor MPA von SICK.